Gia Gia Jeremy Hört mal zu Gia Ah Vorma fühl ich mich stark Und vorma fühl ich mich schwach Bin aber beim Gipf und trotzdem geh ich den Weg Nur ab, ab wenn ich dich nicht auf Ich geh nimmer weiter Gute oder schlechte Zeiten Gute Geschichten du den Gewissen Ja, das ist die Kraft von Gott Egal wie schwer und steinig der Weg Ich kenne kein Stumpf, kenne kein Nüth Kenne nur Hüte, kenne nur der Heilige Geist von mir stühle und ich träge Das Kreuz und ich folge ihm Er gibt mir Leben und zeigt mir Der Wäre kähen am Boden und Bekennen du bist mein Held Als dem wahren Folgen vom Jesus Hahn ist das Beste und hättestes Leben Eines Tages will ich das ewige Leben erben Und ich gib alles was ich kann Über die Zukunft denk ich nicht An denn es ist in seine Hand Bis dahin bin ich ihn so weit Ich bin jetzt in Kamp, mir ist in Schuss Legge den Tippen an Borda mit dir in den Kopf Kamp für jetzt Druck Ja, das ist ja Ja, das ist Jeremy N Taku Und ich werde Rap in Schuss-Germain Check es Ja, ja Für alle meine Leute da draussen Das ist meine Drogen Check das aus Ah, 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 yeah Besser als Hörsch wie die LSD Pilze und Kokain Teil, Pille, Ecstasy Crystal Meth und Heroin Das ist meine Medizin Nimm sie und du bleibst noch klein Nimm meine Drogen dahinter Hat's auch einen guten Sinn Meine Drogen ist Teil Die Sachse sagt Teil Und das nochmal in zwei Homie und das ist so geil Mann, die Drogen bestaust aus Alt und neu Alle, die die Drogen genuhen Hände, haben im Leben sofort Das Beste von der Beste dran ist Es ist die gute Nachricht Entweder du kaufst es einmal Oder du bekommst sie gratis Aber der Flash ist Und der Gott ist garantiert Am Anfang kommst sie nicht raus Und du bist noch ein bisschen verwirrt Mit der Zeit checkst es Und du hast ja klarisiert Mit der Zeit lebst es Und es fährt voll ein Homie Hör mal zu Und mach was ich sage Zum ersten Mal in der Geschichte Gibt's einen Drogen bewirrt Dir segne Cheers